Wie die do draufzunden hat. Achtung, des is Satire. Un wennst des net packst, dann gehst in den Keller obi, ja, un trinkst Milch. Weißt eh, wie's is. Habe die Ehre, Leit. Letztes Mal mit der Therese, do is irgendwas aus em Ruder gelaufen. Des hab ich net gewusst, dass die Hex do gleich so durchdreht. War ich in der Küch, ein ganz normaler Ablauf, gell? Dann hab ich ihr halt gesagt, dass sie ihr grünes Zeug selber essen darf. Gut, mit den Grünen hab sie als alter Konservativer stäuben wollen. Eh net so. Dann hab ich mich umgedreht und bin gegangen. Dann tut des einen Busserer. Und ich mein, mir zerreißt's den Schädel. Hab mir die Matz einfach so mit der Pfann eine draufgehaut, dass du zusagst, gell? Dann hab ich's halt angeschaut und gefragt, was jetzt des soll. Ja, sie hat halt des Kalifat-Video do gesehen und hat halt gehört, dass ich gesagt hab, dass sie Haar auf die Haxen hat. Sag ich zu ihr, ja, des stimmt ja auch. Schau einmal hin, do kommst net